Und? Was sagst? Was genau soll das sein? Das, mein Schatz, ist mein erstes selbstgebackenes Osterlampe. Aha, es schaut irgendwie eher aus wie ein schwarzes Schaf, wobei ich da jetzt nicht grad viel Form erkennen kann. Ja mei, es ist halt was Kubistisches, net? Kubismus. Ah ja. Ja, stell dir vor einfach, das Lampe hat sich schlafen gelegt und dann zusammengerollt. Ich nenne es das schlafende Lamm oder kurz Schlamm. Verstehe, Pablo. Magst du ein Stückerl? Nee, wirklich nicht. Aber so ein Kunstwerk soll man ja auch nicht einfach anschneiden. Das braucht einen passenden Platz. Wie meinst? Soll ich's an die Wohnzimmerkommode? Nein, ich dachte eher an den Abfalleimer. Okay, am Picasso ist bestimmt auch nicht alles beim ersten Mal gelungen. Bayern Comedy wird unterstützt durch die Brigante Landbrauerei Schönram.